Jo, servus Leit. Wir zocken heit einen Nintendo 64 Klassiker. Die Rede is von Bug Bumble. Und das Game hab ich zu seiner Zeit schon gern gespielt. Und das tu ich immer noch. Ja, pass auf, wir stürzen uns ins Gefecht. Ja gut, die erste Mission. Und ich soll alle Gegner eliminieren. Ja gut. Das packt ma schon. Die Dinger kann ich einsammeln, gell? Gibt Punkte. Zu der Zeit hat nämlich noch en Highscore gegeben. Die gibt's heutzutage nimmer so. Pass auf, die sammelt ich nicht ein. Ich mach grad das Nötigste. Und das heißt, Gegner eliminieren. Und ich muss dazu sagen, ich spiel die ganze Sach per Controller. Das heißt, ich kann mich bequem zurücklehnen. Seht ihr, da sind schon. Frau Libelle. Die mit die langen Haxen. Weg damit. Weg das. Zwei Stück noch. So, meine Lady, bleib da. Gibt kein Entrinnen. Und da vorne gibt's eine Waffe, gell? Nehmen wir mit. Das Tor der Herde. Bedeutet das Tor zur Hölle. Oh Gott, da kommen's. Einer der lästigsten Gegner im ganzen Spiel, gell? Die Wespen. Oh, Vieh, geh weg. Oh gut, alle erwischt. Allerdings hab ich Schaden genommen, aber kein Problem. Es gibt nämlich Medikits. Und zwar in Form von Nektar. Wo ist der? Herr Nektar. Keiner da, hä? Mann, ich brauch was zum Saufen. Ja, da ist was. Weg das. Der Nektartropfen. Und jetzt muss ich durch das Tor. Da ist es. Aber hallo. Eine Wespe. Au. Die blöde Kuh. Ui. Ein Volltreffer. Wer noch? Sie da. Du Rindviech. Alter, da fliegt noch eine. Du geh weg, gell? In den Arsch. Und dann nemm ich noch den mit, gell? Volle Energie. Und jetzt haben wir da, oh, dieses Riesenvieh. Aber kein Problem. Ich mein, ich hab einen Granatenwerfer. Eine echte Biene hat das. Pass auf, wie kann ich wechseln? Ah, da herum. Pass auf, mitten aufs Hirn. Oh, sag einmal. Da fliegen die Einzelteile, gell? Wow. Und da haben wir noch eine, pass auf. Die gleiche Taktik. Bleib da, du Käfer. Du fetter Mistkäfer. Pass auf, die Dinger muss ich meiden. Die explodieren. Genau wie die Dinger, pass auf. Minen. Weiß ich nicht, wer legt noch Minen? Aber hallo. Wie schaut denn aus? Ja, sieh da, pass auf, nemm mal die Knarre. Geht ein bissel schneller. Bleib da. Du Luder. Typisch Libelle, gell? Wie schaut denn da aus? Nix los, gell? Ich mein, das ist noch die leichteste Mission. Die schlimmen kommen noch. Und dann hab ich noch. Wen haben wir noch? Ah, den Käfer. Der fette Mistkäfer. Na gut, das war's. Okay, und das Ziel ist, drei Radarfallen zu zerlegen. Pass auf, ein Tor. Beziehungsweise ein Schalter. Dinger treffen mer öfters, gell? Im Verlauf des Spiels. Wie schaut denn aus? Irgendwo versteckt? Bin nämlich immer auf der Suche nach Munition. Komm schon her. Libelle. Bleib da. Und der erste Radar. Den haben wir gleich. Den mal pulverisieren. Okay, weg ist er. Nix mehr mit RTL. Oh, sie wieder. Eine Wespe. Eine Wespe im Anmarsch. Los. Blöde Sau. Oh. Sturzflug. Der neueste Hit, gell? Wespe Sturzflug. Pass auf, Munition und gleich nochmal. Und jetzt hab ich doch einen Schalter aktiviert. Ja, was möchtest du da? Aus, abstürzen. Pass auf, weg damit. Oder noch nicht? Oh, war dicht. Freunde, das war nix. Eiskalt erwischt. Und was haben wir da? Was ist das? Munition? Pass auf. Wobei, brauch ich gar nicht. Ich bin voll. Und der nächste Radar. Pass auf. Nicht aufhalten. Du gscherte Sau, geh weg. Vorbei an der Schubkarre. Da sind's drei Stück, ja? Pass auf. Jetzt kommt der Abfangjäger. Mein Gott, ich triff gar nix. Schau mich an. Jetzt. Mitten in den Arsch. Wo ist denn das? Muss ich da in den? Nein, da muss ich nicht in die. Das hab ich anders in Erinnerung. Ich muss nämlich da unten rein. Jawohl. Ein Doppelkill. Und weg ist er. Jetzt hol ich mir den Nektar. Wenn er schon da hängt, gell, dann wird er weggesoffen. Wenn ich mich recht erinnere, muss ich unten durch. Weg das. Hoppala. Eine Bruchlandung. Oh. Vorsicht! Eine Flak. Pass auf. Das kann ich her, Buam. Jetzt komm ich im Sturzflug. Pass auf, zwei hab ich. Noch zwei. Hey, du. Wo fährt der Käfer? Mit der echten bayerischen Biene machst du das nicht. Ja, wart einmal, ich hab gut Schaden genommen, gell? Bitte nachtanken. Mann, im Fall der Fälle läuft grad der Bonus ab, aber der ist mir wurscht. Den Bonus kann er sich schenken. Komm, wie schaut denn aus? Da steh ich. Und da haben wir, pass auf, eine neue Waffen. Pass auf, nicht abstürzen. Oh Gott. Hier bin ich depp abgesoffen schon. Ich glaub, das war's eh. Ich komm nicht mehr raus. Scheiße. Mein Gott. Jetzt war ich so gut unterwegs, gell? Scheiße. Na gut, 500. Hilft nix. Ein peinlicher Fehler, gell? Kann mal passieren. Okay, Freund, du weggert. Dann nehmen wir mal das mit da. Libelle. Und? Was habt ihr noch? Schütz ab. Ja, bitte, jetzt kommen meine Feinde. Meine Erzfeinde, die Wespen. Aber die kommen nimmer. Du aa nimmer. Oh, oh. Ich hör schon. Moment. Au, von allen Seiten. Moment. Andere Richtung. Das war mein Special Move. Ja, du blöde Kuh, wie schaut denn aus? Mann, ich wart noch länger. Mein Nektar, nicht dein Nektar. Und jetzt muss ich grad noch den Schalter aktivieren. Wieder mal, gell? Ich weiß nicht, hab ich's erwähnt, aber ich spiel die ganze Sach per Emulator, gell? Da kann man die Sach leicht aufnehmen. Hallo. Und tschüss. Ja, weiter geht's. Damit ich vorwärts komm. Ja, meine Miminek. Heit wird ausgeteilt. Nach allen Regeln der Biene. Wie schaut denn aus? Oh, schön, goldener Nektar. Scheiße, komm nimmer raus. Bin gefangen. Oder doch nicht. Geh weg da. Okay, pass auf. Kommen sie wieder. Die Flakkäfer. Au. In den Arsch. Wo Donner, da ist er. Und den nehmen wir mit, gell? Den brauchen wir bestimmt noch. 27 Schuss. 32. Wo ist denn das Maximum? Bonus, ja, brauch ich gar nicht. Nehmen wir mit. Weißer Dolly, gell? Und da muss ich, pass auf. Wieder da durch. Ja, pass auf, aber diesmal ohne abstürzen. Aber ich möcht die Waffen haben. Scheißdreck. Da ist noch eine. Wer? Was? Wer schießt hier ohne meine Erlaubnis? Ah, das Ding. Warte, was soll denn das sein? Dieser Käfer, nicht, oder? Auf jeden Fall jetzt ein Schrott. Ja, pass auf, mit Geduld. Dann krieg ich's. Wenn ich Glück hab. Jawohl. Das ist eine Bombe, gell? Eine Streubombe. Und jetzt muss ich da gehen, in das Tor rein. Dummikäfer, hey, du schöne Sau. Der bespuckt mich. Gibt's denn sowas? Pass auf. Da gibt's eine Streubombe. Allerdings hat die, glaub ich, nix gesessen. Pass auf. Sturzflug. Oh. Un do is der dritte Radar, gell? Der dritte und letzte. Lady, du nimmer. Oh Gott, die Käfer. Ich glaab, do bin ich net besonders beliebt, gell? Muss ich zugeben. Au. Pass uff, nächster Sturzflug. Oh Gott, ich hab's.